gewinnen Sie Tickets fürs Finale. Viel Spaß! Wie viel sieht man denn? Oh, viel. So. Ich habe irgendwie immer voll Angst, dass ich rülpse. Ich weiß nicht. Hallo, schön, dass du da bist. Herzlich willkommen bei The Voice of Germany. Mein Name ist Priti Pawar und komme aus der Schweiz. Zu den Lines begleiten mich meine Mama, mein Papa, meine Schwester und meine frische Nichte. Sie ist erst 4 Monate alt. Was ist die Pretty für ein Mensch? Sie heißt ja Priti, das heißt Liebe. Und die trägt sie auch im Herzen. Ja, sehr groß. Ich arbeite in einer halbpädagogischen Schule, also mit Kindern mit Beeinträchtigung. Alle lieben sie und sie liebt auch die Kinder. Jedes Lachen ist eine Belohnung. Es klingt zwar voll kitschig, aber es ist auch so. Wie geht es euch gerade? Seid ihr aufgeregt? Ja, schon. Schon sehr aufgeregt. Aber was glaubt ihr, wie geht es Pretty gerade? Ich glaube, noch ein Tick schlimmer. Ich denke, ich bin hier, um mir irgendwie selber zu beweisen, dass ich das kann. Which song do you perform tonight? Barbie. Yes, it's definitely gonna be a surprise, I hope. Yeah, sure. Ich muss die Pretty einmal mitnehmen, weil du bist jetzt dran. Ich finde es halt cool, einen Song zu nehmen, der ja nicht scheiße ist, aber darf man scheiße sagen? Ah, gut. Und eine völlig neue Interpretation zu machen. Ja, ich mache einen Scheiß-Song, cool. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your darling. I'm your doll, rock and roll. Feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, and keep hanky. You can touch, you can play, you can say I'm always yours. Whoa, I'm your Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic is fantastic. You can brush my hair, undress me every way. Imagination, life is your creation. Come on, Bobby, let's go party. Yeah. Come on, Bobby, let's go party. Ooh, come on, Bobby, let's go party. Come on, come on, come on. Das hast du nicht gemacht. My face hurts. Yeah, it hurts in a second, you know? This was the best vlog ever. Ja, sehr gut. Der ist gut. Der war, Der war wichtig. I knew. I'm so sorry. What's your name? Priti. your name is Pretty? Ja. It gets worse. Woher kommst du? Ich komme aus der Schweiz. I saw your face when Shirin turned and when you saw the blocked sign, and I think you were a little bit disappointed. No, I didn't realize it until okay. like Just now. just now. Okay. Es war so toll. Dankeschön. So viel Soul, so viel Gefühl, so eine Präzision. Ich werde die Daumen drücken, weil ich denke, du wirst bei Ronan absolut nicht so gut aufgehoben wie bei mir.
aber du bist aufgehoben. Es war unfassbar. Vielen, vielen Dank. Chills, ich hab's so gefühlt. Danke, du bist der Wahnsinn. Ich freue mich voll, dass ich überhaupt weiter bin. Also ich freue mich auch in deinem Team zu sein. Aber Shirin, du bist halt schon eine geile Sau. Ne? I knew it. That's what blocks are for, right? Yeah, war gut. I'm a fan. Yeah, pretty. To take a song like Barbie Girl, which is like a very light pop song, and turn it into something that had felt like it had so much meaning, is incredible to do that. I mean, I've worked with lots of magnificent soul artists over the years. Trust me, you're in the right place. Shirin would be a great place, absolutely. A perfect place. It'd be Let's- close to perfect. Perfect's over here, right beside it. You're in the right team. Delighted to have you. Nach Ronans Block gegen Shirin wächst sein Team mit Talent Pretty auf 2 Talents an. Well done. Well done, well done, well done, well done, well done. Well done. We made it. Congratulations. Das bekommst du zurück. Tut mir leid. Das war ein guter Block, Mann. Well done. The team's filling up. Teams are filling up. Yeah.